Grüß Gott, liebe Maschinenring-Mitglieder. Mein Name ist Ulreich. Sie kennen mich möglicherweise aus meiner Zeit, als ich im Bildungszentrum Raiffeisenhof, jetzt Steiermarkhof, als pädagogischer Mitarbeiter und als stellvertretender Leiter gearbeitet habe. Oder Sie kennen mich aus dem Projekt Zwei Systeme, eine Welt, Zukunft für bäuerliche Familien. Bei meinem Vortrag spreche ich über die Voraussetzungen für Ihr aktives und gesundes Leben. Es geht auch um die Macht Ihrer Einstellungen. Hier entscheidet es sich, wenn Sie gelebt werden oder wenn Sie aktiv Ihr Leben gestalten können. Handeln ist gefragt, nicht abwarten und zuschauen. Und um gute Leistungen erbringen zu können, ist es einfach notwendig, auf die Gesundheit, auf die geistige und auf die körperliche Gesundheit gut zu achten. Ihr Nutzen von meinem Vortrag wird mindestens ein Dreifacher sein. Erstens, Sie denken über Ihre Fähigkeiten und Stärken nach und wissen besser, was Sie wie einsetzen. Zweitens, Sie bekommen Informationen über die Motivation, über Ihre Motivationsmöglichkeiten. Drittens, Sie wissen, wo Sie was wie gestalten können. Sie bekommen schon während des Vortrages von mir eine Checkliste. Und in dieser Checkliste habe ich einige Voraussetzungen bereits eingetragen, die für ein gutes, gesundes Leben wichtig sind. Ich bitte Sie aber auch, Ihre Erfahrungen dort hineinzuschreiben, Ihre Annahmen, was denn für Sie gut und wichtig ist. Und nehmen Sie diese Checkliste dann bitte nach Hause mit. Sie ist für Sie eine gute Grundlage für ein aktives, gutes, gesundes Arbeiten. Und wenn es manchmal den Anschein hat, es ist etwas zu schwierig, es ist etwas nicht so gelaufen, wie Sie es wollen, denken Sie ein wenig nach. Entdecken Sie, was denn vielleicht doch noch Gutes daran ist. Denn dann, wenn Sie das entdeckt haben, werden Sie merken, dass das Mut macht, dass das Kraft gibt und dass das letzten Endes ein guter erster Schritt für Ihren persönlichen Erfolg ist. Liebe Maschinenring-Mitglieder, ich freue mich auf Sie. Ihr Ulreich.